Ja, herzlich willkommen und schönen guten Tag zu einer kurzen Ankündigung. Korbi und Seppi sind dabei. Habt ihr euch es erholt von unserem letzten Live-Auftritt, an dem wir unglaublich viel angegrapscht worden sind? Na, ich hab immer noch Wimmerl überall. Okay, Korbi, du? Ja, doch, ich bin ein bissel süchtig jetzt mittlerweile danach worden. Also ich hoff, wir haben jetzt bald wieder irgend so ein Event. Ach, das ist ja ganz etwas, weil wir das tatsächlich wieder haben. Was? Echt? Ja, wie ohne Scheiß. Und da sind wir diesmal nicht in Vilsbiburg im Cineplexx, sondern in Neufahrn im Cineplexx, dass noch mehr Leit kommen können und uns noch mehr Leit angrapschen können. Geil, dann schaffen wir's vielleicht noch zur Gürtelrose. Ja, das war richtig geil. Ich hab auch richtig Bock drauf. Aber ich verhüt halt auch nicht, deswegen, mei, ich möcht ja was spüren auch. Wisst ihr zufällig, was wir wieder machen? Oder soll ich's ich verzählen? Hau außer. Ich hau's außer. Es kommt ja unser aller Highlight, sag ich jetzt einfach mal. Für euch ist es genauso das Highlight wie für mich, sonst hau ich euch. Der Super Mario Brothers Film kommt außer am 6.4., mein ich. Und anlässlich zum Super Mario Brothers Film machen wir im Cineplexx Neufahrn am 1.4. ein Super Smash Brothers Turnier auf der Leinwand. Das Ganze ist im Ultimate Kinosaal. Das ist nämlich auch der größte Kinosaal von Cineplexx Neufahrn mit 4K Laserprojektion und Dolby Atmos Sound. Also so geil hat man Smash Brothers noch nie gehört. Gesehen und gehört. Ja, vor allem, weil die Switch das ja perfekt rüber transportieren kann in 4K. Ja, Logo. 8K Switch. Das ist ja die Endstufe der Heimkonsolen, da gibt's ja nichts Besseres. Ja, ja. Warum machen wir Super Smash und nicht irgendwas, was ich kann? So wie Mario Kart, wo man einstellen kann, dass man nicht anfahren kann. Sowas wär gut. Das war in Ordnung, ja. Ja, wir können ja für dich einen Computer kämpfen lassen auf Stufe 9. Ich krieg eine eigene Switch und sitz dann im Eck und spiel die ganze Zeit Mario Kart. Ja, genau, ganz allein. Das Ganze ist, wie gesagt, am Samstag, den 1. April, geht um 12:30 los und geht ungefähr bis 3:30. Es können insgesamt 32 Leute mitmachen, weil wir eben also ein Turnier aufziehen. Und die Anmeldungen laufen über uns. Es schreibt entweder uns oder vielleicht direkt ans Cineplexx in Neufahrn. Es gibt auch coole Preise. Nintendo hat ein bissel was springen lassen, unter anderem Caps und coole Bauchtaschen. Ohne Bauchtasche geht man ja nimmer aus dem Haus. Das wissen wir ja. Schlüsselanhänger. Yeah. Und Cineplexx hat auch fett Spendierhosen an. Es gibt nämlich dann zwei Freikarten für den Super Mario Brothers Film zu gewinnen, inklusive Gutscheine für Popcorn und Getränk. Und wir sind ein bissel geiziger, wir spendieren nur ein T-Shirt, aber das ist dafür das Geilste von alle, oder? Und das dafür in XXL. Natürlich, wenn wir das vorher alle angehabt haben. Ja, das ist selbstverständlich. Und geben wir's ungewaschen zurück. Die Gürtelrose soll für jeden sein. Ich wollte gerade sagen, ich möchte nur noch an meine Wimmerl erinnern. Die haben da vielleicht drin. Ja. Ja, das ist eine Wundertüte ist das. Zusätzlich gibt's noch für Platz 2 und 3 auch was zu gewinnen. Da gibt's jeweils nur Gutscheine für Popcorn, Getränk und Mario Merchandise. Was heißt denn da nur? Ich muss eh noch Bescheid sagen, dass das ganze Mario Merchandise bitte doppelt bestellen soll, weil ich möchte das auch haben. Jetzt hab ich gedacht, du sagst, das wird seltsamerweise bis dahin verschwunden sein. Das kann natürlich auch passieren. Oder vielleicht, dass die Gewinner verschwinden. Was soll man machen? Da kann man nichts, mei, Unfälle passieren. Vor allem im Kino mit Viva la Movilusion. Sich vom Scream Double Feature inspirieren lassen. Ja, genau. Teilnahme ist erst ab 12. Also unsere Minderjährigen dürfen leider nicht mitmachen, aber die sollten uns ja noch gar nicht anhören. Wegen am Korbi seine Worteskapaden. Ja, genau, ich bin der Schlimme von uns dreien, ja. Ganz, ganz schlimm. Das Herz ist ja jetzt schon wieder. Und wenn's euch anmeldet, dann bitte mit Name, Telefonnummer und E-Mail-Adresse, damit wir das dann euch dann anschreiben können, wie dass dabei seid. Genau. Wir schreiben übrigens das Ganze auch nochmal in die Shownotes, wie ihr uns erreichen könnt. Weil wir wissen ja, ihr hört das auf verschiedensten Kanälen und dann kriegen wir wieder Nachrichten über Reddit. Leute, da schaut keiner aktiv immer wieder rein. Kein Mensch mit Reddit hier. Wir schreiben's runter in die Shownotes, ne? Wir sind die ewig Gestrigen und bleiben auf Lokalisten unterwegs. Da könnt ihr uns dann finden. Das Konto hab ich, glaub ich, nie gelöscht. Da könnt ihr uns dann finden. Gibt's die Seiten überhaupt noch? Na, die Lokalisten gibt's seit ein paar Jahren nimmer. Ah, okay. Das tut schon, hat mir gut gefallen. Ich hab Facebook lang bockt, bin die Lokalisten lang treu geblieben, aber irgendwann haben sie mich Irgendwann hast du nicht mehr auskennen. Nein, ist nicht mehr gegangen. War keiner mehr da. War so, hast nur noch Echos gehört, wenn du eingeschaltet hast. Aber ist eigentlich schon geil, oder? Ich mein, allein das Wort Lokalisten. Das klingt wie in so einer Sekte. Hey, bist du bei den Lokalisten? Wow, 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 nicht so laut. Es war doch eine Sekte, waren nur Freaks unterwegs da drin. Voll. War so froh, dass endlich Facebook gekommen ist mit normale Leute ohne Hassreden. Ja, genau. Ja, stimmt. Das war super. Ganz, ganz toll. Ja, mehr gibt's eigentlich nit zum Wissen. Wie gesagt, in die Shownotes find's die Kontaktdaten vom Cineplexx und von uns, wo ihr euch anmelden kennt, mit welche Informationen. Es gibt fett Gewinne. 32 Leit dürfen mitmachen. Samstag, 1. April, 12:30 Uhr bis 15:30 Uhr. Wenn wir früher fertig sind, machen wir noch ein bissel so freies Zocken und Rumschmusen. Je nachdem, wie ihr's Bock habt, alles kann, nichts muss, das wisst ihr ja. Und wir freuen uns auf jeden, der sich dazu herablässt, mit uns vor der Leinwand zu zocken. Genau. Oder? Freuen wir uns schon. Wir wollen nur mal betonen, wir wollen gewinnen. Genau. Wer gegen uns gewinnt, wird auch der blockiert und nix mehr von uns hören. Außerdem schlagen wir zu. Das kommt auch noch mit dazu, richtig. Und jetzt an die Anmeldung mit euch. Wir freuen uns auf euch. Macht's es gut und auf Wiederschauen.